Kurt Demmler singt. Irgendeiner ist immer dabei von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So macht uns keiner unseren Sozialismus kaputt. Wir bewachen ihn gut, wir bewachen ihn gut und halten ihn geheim bei Tag und bei Nacht. Sonst hätt' ihn uns der Westen längst nachgemacht. Irgendeiner ist immer dabei von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So Franks haben die schöne Eigenschaft, die lassen ihn mitsingen, falls er ein bisschen Lust bekommt. So hauen wir mächtig gegen jeden Feind auf die Pauk und hauen ihn aufs Auge und hauen ihn aufs Auge. Und haben wir ihn gehauen, wie man den Feind nur hauen kann, schauen wir uns stolz aus feichenblauen Augen an. Irgendeiner ist immer dabei von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So hat ein jeder Arbeiter in seinem Betrieb die Arbeit so lieb, die Arbeit so lieb. Denn neben seiner Arbeit hat er auch noch die Macht. Nur was er macht mit der Macht, wird genau überwacht. Irgendeiner ist immer dabei von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So war zu Hause am längsten nun der Papi, der Mann, der die Kinder schnauzt an, der die Kinder schnauzt an. Jungpionier René droht heut nur beiläufig gekonnt, mit seinem Wissen wird die unauffällige Front. Irgendeiner und in jeder Familie, meine Herrschaften, da ist immer der Mann von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So fallen wir Bummi-Bursi auf die Nummer nicht rein, er sei so allein, er sei so allein. Denn in der kleinsten Kneipe ist man schon zu zweien und was im Telefon hätt's knackt, kann auch noch einer sein. Irgendeiner ist immer dabei von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, bin's ich. So hat ein jeder Dichter oder Lieder, mach her, ist nicht mehr so schwer, ist nicht mehr so schwer. Denn jeder hat im Hinterkopf einen kleinen Schutzmann, der gibt grün bei was er darf und rot bei was er nicht kann. Irgendeiner, irgendeiner, irgendeiner ist immer der Mann von der ganz leisen Polizei. Irgendeiner macht immer einen Strich und wenn's du nicht bist, du nicht bist, du nicht bist und sie nicht sind. Man braucht, um was zu schaffen, Sicherheit. Dass keiner einem in den Rücken fällt, wenn man ganz aufgehen will für das Produkt, das einen mächtig in den Fingern juckt, weil's menschlich ist und nützlich vielleicht der Welt. Man braucht, um was zu schaffen, Sicherheit. Man braucht ne Automatik im System, dass man die Hände frei fürs Formen hat und seinen Kopf frei hat, um vorzusehen, was irgend besser im System könnte gehen, demselben zugesetzt, nicht gleich. Anstatt, man braucht ne Automatik im System. Doch braucht man auch bei aller Sicherheit, dass die nicht übermächtig wird im Streit mit unseren Möglichkeiten, mit der Menschlichkeit, die im Detail liegt, dass sie uns den Schneid nicht abkauft, manchmal zur Persönlichkeit. Sicherheit braucht's Sicherheit auch vor der Sicherheit.